ist es. Gar nicht. Hast du nämlich keine Chance mehr zurückzuziehen. Doch, da wollten auch welche hin. Da wollten auch welche hin. Ja. Das haben wir auch gehört. Ja. Doch, da hat man einen Blick hier rüber. Das ist gar nicht so falsch. Wenn das Wetter toll wäre, Dann hättest du ja auch sicher in die Liste gezogen. Jetzt wird's. Und er steht. Jawohl. Erst habe ich gedacht, er wieder. sauber gefallen. Aber das waren ganz schöne Knall. Das ging Ja, wir wünschen uns ganz noch. Ich habe gedacht, sie würden ihn da stehen lassen, wissen, dass er das Ding genau dahin sägt. Ja, es gibt doch Leute, die darauf vertrauen haben.